Oh nein. Oh nein. Wir waren in so einem geilen Restaurant. Das Essen war so geil. Es war so scharf. Meine Puperze brennt. Guck mir jetzt ins Gesicht. Meine Puperze brennt. Du riechst jetzt. Das geht nicht weg. Du brauchst was Neues. Los! Meine Puperze. Furzumor, Beste. Ich geh aufs Klo. Ey, wie kann man da nicht lachen? Sie sieht aus wie so ein Ogerweibchen. Meine Puperze brennt. Mit Fikanhumor kriegt man mich immer.